Ich bin der Sohn von dem, von dem ich es nicht durfte. Ich lebe mit der zusammen, mit der ich es nicht durfte. Ich habe die getötet, die ich nicht töten sollte. Als du mich hingekauft hast, hast du mich gekauft, gefunden? War ich dein eigenes Kind? Du bist die Pest. Der Schandfleck dieses Landes. Bin schon davon. Die Wahrheit macht mich stark. Ihr bittet, so hört auf meine Worte. Was sagst du? Podibus ist nicht mein Vater. Ich habe mit dem Orakel nichts, nichts mit dem Mord zu tun. Du hast keine Ahnung, wie schändlich du mit deinen Liebsten lebst. Du siehst nicht, wie tief du im Verbrechen steckst. Meinst du, du könntest ungestraft so weiterreden? Du hast das Verbrechen angestiftet, hast deine Hand im Spiel gehabt. So dreist. Und glaubst du, kommst davon? Untertitelung des ZDF, 2020